In meinen Welpenstunden frage ich immer, was ist denn das Wichtigste, was ein Welpe im ersten Lebensjahr lernen sollte? Und mindestens zweimal kommt die Antwort, ja, der Rückruf, damit ich meinen Hund dann auch wirklich gut ableinen kann. Und ja, ein gut funktionierender Rückruf ist wichtig, keine Frage. Aber noch schöner wäre es doch, wenn ich mit meinem Hund als so soziale Gemeinschaft und Einheit draußen unterwegs sein könnte, dass mein Hund sich gar nicht erst ungefragt so weit weg von mir entfernt, sodass ich im Umkehrschluss gar keinen Rückruf mehr brauche. Denk da gerne mal drüber nach.